Dann muss ich da noch so machen. Gut. Und dann gibt's noch ein Geblubber und dann gibt's ein Intro, oder? Yep. So! Meine hochverehrten Zuschauer, Bitches, was geht el, was geht el? Herzlich willkommen bei einer weiteren Runde Soul Calibur 6. Mit mir, dem Baba J, mit dabei haben wir Baba Smoker und wir haben neue Baba Charaktere am Start. Also der Smoker hat, glaub, drei, vier neue für uns und ich habe mal wieder ein bisschen übertrieben. Ich habe irgendwie so 20 oder so. Ein bisschen mehr. 21 hast du mir vorher gesagt. Du hast jetzt noch mal einen gemacht? Ja, nochmal einen gemacht und nochmal einen entdeckt und nein, zwei entdeckt, wo ich die alten Charaktere verändert oder zu neuen gemacht habe. So. Ja, ich war da lange dran. Ich war da lange dran. Boah, was mir da für Scheißdreck eingefallen ist, ey. Leute, ihr werdet es Ich nicht freue mich schon glauben. drauf. Also, solange ich nicht wieder so eine Lachflash habe während dem Fight, ist alles okay. Dass ich denke, das doch wahrscheinlich. Ja, das Schlimmste, also den habe ich ja gesehen, oder? Den bin ich jetzt vorbereitet. Ja, auf das Schlimmste bist du vorbereitet. Ja, und Also, das die Schlimmste anderen kommt. mal schauen. Also ich werde dir als erstes werde dir sowieso einen zeigen, wo ich mal will hören, wie du ihn so findest. Weil das ist ein Charakter, wo ich von Doa genommen habe. Und BOA, das ja. ist dort mein Lieblingscharakter gsi. Und soviel ich weiß, hast du den Charakter eben auch relativ gern. Und darum hoffe ich, dass du ihn geil findest und ich ihn nicht verkackt habe. Also Aber von ich will die DOA, Dead or ehrliche Alive. Meinung. Hä? Charakter von Dead or Alive. Ja, ganz genau. Wir haben letztes Mal darüber geredet, aber ich komme jetzt gerade nicht mehr in den Sinn. Absolut, wir haben darüber geredet gehabt mal. Eben, ich komme Und jetzt nicht mehr drauf, welchen Charakter da ansprichst. Darum du wirst es freue ich mich. sehen, du wirst es sehen. Ich hoffe, er wird dir gefallen, wirklich. Also, ich entschuldige mich im Voraus, falls ich den versaut habe, weil der Charakter ist Legende. Und ich hoffe aber, er wird auch euch, meine lieben Zuschauer, gefallen. Ich habe mir Mühe Hayabusa gegeben. ist der, den ich im Kopf habe, aber eben, falls der ist oder nicht. Ja, Mann. So, genug geblubbert, dann würde ich sagen, legen wir los, oder? Yep. Da müsstest du noch mal kurz von abwesend wechseln. Ah, bin ich jetzt der Leiter auf einmal? Nein, aber es reagiert auf beide. So, super. Welcome to the stage of history retold. Gut, also Leute, da haben wir ihn, Mann. Soul of Taki. Are Je, you weißt du was, ready? nehme ich auch gerade einen ganz geilen da. Oh. It's futile. Ja, Mann, der Afro Samurai. Yeah. Geiles Sieg. Ja, er sieht halt nicht ganz genau so aus wegen der Kleidung, aber ich habe das Bestmögliche gemacht. Ist egal, passt, Alter, ist nice. Das Katana müsste doppelt so lang sein. The winds fan the flames of the warriors' fighting spirits. Ja gut, der Dings, der Nightmare hat ein längeres Katana. Ja, Aber das ist halt ein Aber anderer Fight-Stil. Breitschwert mehr. Guckst du mal mein Hayabusa. Ja, geile, ist geil gemacht, voll. Gracias. Alter, ich fühl's, Mann. Afro Samurai versus Hayabusa. 3, 2, 1, go! Navi, gerade noch ausgleichen, du. Oh, dann noch der Teleporter, geil. Ja. Was? Gebrutalized. Fight to your last breath. Schau dir das an. Flatsch, Mann. Voll durch die Fresse geschnitten, Alter. Au, au, au. Calm down. I don't like it. Calm down. Schön geblockt, bre. Na, ich bin zu lahm. Wieder mal. Oh, gut gemacht. Nein! Oh, gedisst hat er mir. Knöpfe, Afro Knöpfe. Samurai gewinnt. Goes to the last one standing. Nichts und niemand stoppt Afro Samurai. No. Jetzt mache ich den falsch natürlich. Oh, aber du hast genau mein Ulti gekillt damit. Ja, Mann, was bringt das? Ein Aufputsch da? Ich krieg keinen an. Ja, das ist ja mein Ziel. Nein. Ah. Au. Oh nein, jetzt hab ich. Alter, bös. What? Nein. Ah, damn it. Hart. Victory goes to Ah, das ist ein geiler Fight gewesen. Ja, Mann. battle four. Fight! Nein! Atombombe in die Bauch. Gebauchisiert, au. Yeah. Hui. Nein, wichtig, Bravo. Nein, das wollte ich machen. Hui. Kill die alte Tunnel. Battle five. Fight! Im Dorf war es so geil gewesen, wenn da jemand so geringoutet hast, ist es einfach ohne weitergegangen, Mann. Voll. Ja, komm an. Oh, Ding. Ja, Dreck Afro Samurai. Samurai ist nicht Spaß. Ja. No, du. Ah, damn it. Ja. Afro Samurai. Show respect for the Froh. who fought so Geil, geil. knows no bounds. Damn, damn. Amix trägt er ja noch da den Strohhut, also nicht den Strohhut, da die Strohmaske rund um den Kopf. Aber das ist nur am ganz am Anfang vom Film, dann wird sie ihm zerfetzt und dann hat er sie eben nicht mehr. Darum habe ich es ihm nicht antun. Ah, jo, muss man gar nicht. Aber Welcome to the stage of history retold. So, dann, nächste Charaktere. Also, gehen wir aber weiter, aber weiter, aber weiter, aber weiter. Ja, das sind ja, schon. da nehme ich halt gerade noch den zweiten. So. Oder machen wir Bongfight? Ich habe schon den anderen gedruckt, Ah, Scheiße. okay, gut. Dann nehme ich Imstar. Soul of Siegfried. I can take you. Die. Ja. Mich bin ich Wasserbüffel. Ich büffel dich weg, Alter. Oh, das wird hart, aber ich bin daran gewohnt, gegen so komische Oh, Kreaturen zu Samurai kämpfen. Jack. Ja, ich habe beide am Stück gemacht, irgendwie beide die Idee gehabt und gefunden, komm an, her damit. The cacophony of battle cuts through the deathly silence in an invitation to madness. I can't run away. Your time has come. Battle one. Fight! Au. Au. Ei! Damn it. Ei! Damn it. Victory goes to Das sieht geil aus. Ah, mit dem geilen Schildkrötenpanzer da vom Rücken und die Dinge da. Hure mega. Autsch! Nein, bist zu weit weg. Fies. Komm schon, Jackie. Nein. Gebüffelt, Alter, gebüffelt. Battle three. Fight! Bäh. Au. Autsch. Nein. Aua. Autsch. Wieso drücke ich immer die falschen Knöpfe da? What? Autsch. Was war das? Victory goes to the last Guck one mal. standing. Und dann? Hä? Okay. Direkt abgewehrt. Nein. Kabuja. Guck mal, was ich kann. Bäh. I won't die. Ja, sag das nicht so laut. I won't die. Das ist nicht so sicher. Ja, was mache ich jedes Mal? Immer die voll. Ich habe das noch nicht gedruckt, hä? Fies. Mann, ich drücke die falschen Knöpfe. Ich glaube, ich habe dich noch mit meinem Kopf gehauen. So. Bäm. Kopfnuss. Bäm. Hast du gesehen? Kopfnuss. Mann. Nein, mein Ulti. Au. My turn. Echt, Mann. You're finished. So, der Krieger, Mann, der ist mega fett. Gracias, gracias. Muss man noch den zweiten Samurai-Jack machen, wo er da voll zerstört mit den langen Haaren und Blut rum ist da. Ja, Mann. I won't die. That wasn't as hard as I thought. Härte sich, härte sich. Gracias, gracias. Uff. Ich will Ich komme nicht zurück, gegen den Dämon. Afro-Samurai antreten, der Kampf verliert er. Scheiße, ich will dich nicht verlieren sehen, Minus. Das schieben wir noch raus. Zurück zu Raum. Gut gemacht, Minos. Bin stolz, bin stolz. So, kommt der Bongo-Fight. Ja, Mann. Ai, ai, fighting Bongos, ai, ai, ai. Blubberdio. So, Blueberg Fight, Blueberg Fight. Sir Bongelot versus. Killaball. Yeah. So, und dann gehen wir da. Oh, dein Name ist zensiert. Deine auch. What the Überall fuck? Sternli. Sure. Strange. Now, the noble wolves carve Okay, their wir müssen souls unseren Namen into their ändern. Ha, wir swords. dürfen wohl das Wort Bong nicht in den Namen nehmen. Das, ja, finde ich nicht okay. Yeah, nice gemacht. Geil, Alter. Yeah. Ah, chillig, chillig. Es fighten die Bongs. Aua. So geil, wenn ich dich schlage, kommt immer so Rauch, Mann. Eigentlich wäre es Schnee, aber so, wenn man halt Bong noch dazu hat, dann erkennt man schnell mal als Rauch. Fühle. Alter, ja, aber nice gemacht, Mann. Vor allem, wenn ich so einen Bong, wie du jetzt da gemacht hast, würde ich sehen, real life, die würde ich kaufen. Geil. Ja, die sieht doch Freut nice mich. Aus, Mann. Das wäre genau so eine, die würde in meine Bong-Sammlung passen. Yeah. Nein! My turn! Tiri, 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 kabom! I won't die. I can do it. There. Ja, jetzt gerade beide verschielt. Oh, sorry. Hast du mich verarschen, du fucking Bongo? Und wieso der? Oh. Sir Bongelot! The last Yeehaw! Ist eigentlich meine süße Katzenskibein gesehen? Voll. Cool, gell? Hey! Ja. What the? Au! Hä? Nein, das geht nicht, nein. Oh, ich hab den Bon kaputt gemacht. Sie ist zersprungen. Es tut mir leid. Oh. Ich bin jetzt so nackt. Jetzt steht einfach nur noch so ein schräger Roboter vor mir, Mann. Au! Hey, jetzt schon wieder! Schon wieder am Fuß, so geil. Wie das jetzt? Oh, damn it. Au! No! Yeah. Au! Dude! Nein. Yes! You're done. I won't die. Ich bin einfach zu lahm gegen dich, Mann. Yes, sir! Da! Die einzige Möglichkeit. Wo ich natürlich wieder verkacke. Ah, noch ein bisschen. Claim victory and bask in the glory. Das kann passieren. Deine Bong ist kaputt gegangen. Du hast gerade andere Sorgen als der Fight. Sir Ja, Bong. das ist schon geil. Dankeschön. Aber legendärer Fight. Ich schwöre, Mann. Die Der Kürabong Fight der kommt Bongs. wieder. Ja, Mann. Welcome to the stage of history retold. So, dann schauen wir doch gerade mal, wie die der Sieg fällt. Soul of Aswell. Wenn wir gerade So, bei meine ist jetzt Aswell sind. Yeah. So. Ich habe eben da den Charakter von Killer Instinct gemacht. Ah, okay. Sieht nicht so aus wie im Eis. Ich habe ihn ein bisschen upgradet, so wie, ja. Sieht er so halb halb aus vom Eis und eins von der letzten, der rausgekommen ist. The desire for power leads the warrior. Bla bla bla. Let's get this started. Nee, kannst nicht eine Hose anziehen. No, ist ein Kleid. Kannst du keine Hose anziehen? Keine. One more. Hey, hey, calm down. Banal. Oh, no. No ring out. Nein, ich kann nicht rausjumpen. Fight to your last breath. Nein, das geht nur, wenn du mich geringoutet hast. Battle two. Fight. Ja, das ist praktisch der gleiche Move, den er im Killer Instinct gemacht hat. Mit dem Schild führen. Brauche ich nur noch den, wieder drauf zu haben, wie ich mit dem Schwert so reinpiekst die ganze Zeit. Jautsch. Au! Oh, Trophäe, das Eisbrötchen. Ja, Mann, das ist jetzt passend. Du hast das Eis gebrochen. Ich stehe in Unterwäsche vor dir. Nein, jetzt haben wir es genau gleichzeitig gedrückt wieder. Damn it. Tschüss. Jautsch. Nein! Fight to your last breath. Battle four. Fight. Ah. Au. Hey. Boom. Alter. Nicht cool. Nicht cool. Nicht cool. Das war ein Final Move. Oder wie nennt das wieder? Ich glaube, damals. Killer Finish, irgendwie so. Ultimate. Ja, Ultimate Finish oder so. Ja. Oh. Nein, was daneben? Als ob? Bin am Boden gefallen gsi, statt am Boden zu sein. Ich check den amix auch nicht. Amix nimmt er ihn, amix nicht. Ja, voll. Ich habe jetzt eben gedacht, jetzt bist du genau so in dem Move, den er ihn nimmt. Autsch. Ultimate Combo. Boah. Ah. Victory goes to the last one standing. Battle six. Fight. Ja. Nein, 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 nein. Jetzt geht's um. Was läuft bei der falsch? Mann. Nein, Wichser, wieso haust du ab? Nö, du Arsch. Aber jetzt unglaublich, ey. Bam! Did you like it? Nein. Ja, No! Scheiße. Ja, Mann! Damn! Yeah! Fuck, Finale. Herr, der Shit. Fuck, ey. Nice. Claim victory and bask in the glory. Und Cassandra fightet schon hure geil. Ja, schon. Ja, vor allem geiler als die Sophia. Ja, extrem. Ja, muss man sie dann schon auch noch holen. Weißt du die noch nicht? Mhm. Diese nicht, diese nicht. So, jetzt nehme ich jemanden, der noch nie einen Kampf verloren hat. Oho. In seiner Geschichte. Weil er noch nie einen gemacht hat, oder wie? Nein, er findet einfach keinen Gegner. Ah, okay. Ja, er hat gehofft, jetzt in das Universum überkommen und dann wir vielleicht mal einen Gegner findet. Aha. Ja, dann schauen wir doch, ob wir da einen guten Gegner für ihn haben. Saitama! Ja, Mann! I will make Unga Bunga and it will hurt like a motherfucker. Ja, das wollen wir hoffen, hä? Sonst muss ich ein neues Universum suchen. Battle one. Fight. Ready? Mann, ey, ich hab schon mehr als einen müssen reinhauen. Du bist ja gut, ey, das gefällt. Du bist nicht mehr in deinem alten Universum. Saitama. Leute sterben da nicht mehr nach einem Punch. Ah, du hast starke Waffen ausgewählt, Saitama. Sie passen zu deinem Stil. Ah. Ah. Lass mich kurz erholen. Gib mir einen Moment, ich muss kurz über das Passierte nachdenken. Du hast das Aber gut geh. gemacht, Saitama. Ehrlich, der Kampf gefällt mir jetzt schon. Ich hab mehr als nur einmal müssen reinhauen. Willkommen in der Welt von Soul Calibur. Wow, au, das war eine gute Linke. Oho. Ja, what? Oh, geil, wow. Ja, das Saitama, are you okay? Ja, kurze Kopfschütteln und dann, yeah, machen Ah, wir super. Können wir weitermachen. Okay. Wirklich alles gut, alles gut? Ja, mega. Okay. Nein, du Sack, mein Ulti. Oh, schön blockt, Bro. Ich mein Saitama. Bäm, hat er mir gegeben. Oh, Saitama, du sagst, du willst in dieser Welt weitermachen, hä? Boah, ey, du hast mir gerade weiss, zweimal mein Ulti, mein mittlerer harter Punch blockt, ey, geil. Unga Bunga. Wow, das Universum gefällt. Unga Bunga, Unga Bunga, Unga Bunga, Unga Bunga, Unga Bunga. Unga Bunga. Au. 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 Unga Bunga. Au. Hi. Au. Hey. Er wollte nur Hallo sagen. Hallo. Au. Hallo. Oh, aber ehrlich, interessant. Saitama, du bist ein ehrenvoller Gegner. Oh, du bist der Erste, der mir endlich einmal mithalten kann. Das freut mich. Danke. Schön zu hören. Und ich bin noch einer von den Schwächeren da. Ich bin Unga Bunga Mann. Hey, Alter, mach nicht immer das Gleiche. Ich habe gerade sicher etwas dreimal die verschiedensten Knöpfe gedrückt, Mann. Komplett verschiedene Abfolgen und er macht genau Da, das ein Gleiche. ultra mega harter Punch. Und du lebst noch. Boah, du harter Sack. Schön, hast du wieder Ulti abgeblockt, diese hast du gut gemacht. Ni hao. Nein. Ah, du. Wow. Bunga, bunga. Wie du mir Sachen blockst, ey. Unglaublich, ich habe das noch nie gesehen. Danke, Saitama. Aber jetzt bin ich hässlich, du hast meinen Lieblingstrainingstop kaputt gemacht. Das ist mir egal, Saitama. Der Es Kampf ist zwar ein geht weiter. Freundschaftskampf. Na. Jautsch. Aua. Unglaublich, ich habe verloren! Yeah! Ich bin dir nachgesprungen, um dich aus dem Wasser zu retten, Saitama. Du musst weitermachen da. Du gehörst in unsere Welt. Sonst wäre ich ersoffen, ehrlich. Kein Hast du mich Problem, grad das so- wollen wir ja nicht. Hast mich grad so gebasht, ey. Wow. Unga Bunga. Ehrlich, ich wäre so froh, wenn wir den Kampf wieder mal machen, ey. Mega. Gern, gern. Unga Du bist der Bunga. Erste, Unga der mir Bunga. Red Frasse poliert hat. Hammer, Hammer. Aber natürlich. Ich verreise nie mehr von dem Universum. Das freut mich. Unga Bunga. Unga fucking Bunga. Welcome to the stage of history retold. So. Und als nächstes haben wir da mal noch sie, so von wegen, weil du mal von wegen Sexismus geredet hast und so. Ich wollte dich nur bestätigen. Ich wollte dich nur bestätigen, okay? Ja, aber drei Abmacher. Ui. Hallo, my name is Laila. Mit einem H am Schluss, dass ich kann sagen, La. Weißt du, Laila. In a cursed castle hall, warriors dance in a masquerade of death. Let's get this fight started. Yeah. Hey, wenn du gewinnst, heirate ich dich. Das ist Wenn du schön. verlierst, dann vergewaltige ich dich. Eigentlich ist meine Plan eben, weißt du, holen mit der Geld von der Competition hier so ein bisschen diese Geld und dann hier holen ein bisschen Kleidung, weil ich ein bisschen kalt, siehst du, ich zittere. Ja. Und direkt schon. Ja, total grad Schlecht. Ja, meine PS ist gerade am heißlaufen. Ja, sehe ich. Ja, das ist voll scheiße, so es nimmt gar. Ja, jetzt ist gerade auch auf einem Balken. Ja, Ja, geil. siehst. Ja, geil, geil. Was das sogar bei euch passiert, Mann, ist wieder zum Kotzen, Mann. Ja. Aber ich bin immer noch im Raum. Was, hä? So, jetzt ist dein Ping nennt man das, auch wieder da oben. Tipptopp. Gut. Haben wir ein bisschen zu schnell hintereinander die vielen Kämpfe gemacht, oder Welcome was? to the stage of history Wenn wir ja Ja, mit ein bisschen Pausen dazwischen machen, ein bisschen über Kämpfe reden, die wir gerade gemacht haben. Wenn wir das in Zukunft so machen. Also, ich nehme wieder die Laila, hä? Soul of So Ich denke, die sollen all die online gespeicherten Fights mal löschen, weil genau das bringt die Probleme bei den Server. Weil man kann ja jeden Fight von egal wem go anschauen. Ja, komm, ich nehme schon gerade den gleichen, aber im zweiten Modus. Nein, jetzt hat's mir einen anderen genommen. Nicht Zeit gehabt zum Drucken. Okay. Ah, Das Mal kämpfen wir. Da. Moro no Hamin Mako no Tako Schrein. Layla versus Thanos. So, ich weiß, du hast einen. Gib mir einen. Gib mir den Machtstein. Er hängt zwischen meinen Titten. Hol ihn dir, wenn du kannst. Aha, cool, dass du mir's sagst, weil ich hab gemeint, du hättest ihn dir in die Fotze reingesteckt. Nein, das ist der rote Stein zwischen meinen Titten. Let's get this fight started. Siehst du? Ah, voll, je, stimmt. Oh, geil. Ist kein Hab gewusst, du Geheimnis. hast einen. Ja, eh. Her damit. Hol ihn dir. Ja, aber eh. Da. Hat's noch? Oh, damn, bre. Damn, au. Oh, damn, bre. Damn, damn, au. Au, au. Böse Thanos. Böse, böse, böse. Brauche Geld, brauche Kleidung. Halt mich nicht auf. Seized. Battle two. Fight. Ja, wie geht das denn? Verarsch mich nicht. Die Singer sind ein bisschen breiter als dein Schwert, aber nein. Ey. Hör auf, nach mir zu grapschen, das habe ich nicht gern. Außerdem ist es nicht so gesund für dich. Ich will den roten Stein aus deinem Panzer rausreißen. Victory goes to the last one No, kriegst du nicht. Meine Stein. Macht mich mächtig. Voll. Ja, ich habe drei andere, aber die machen mich noch nicht genug mächtig. Ich brauche noch zwei. Nein, mein Ulti. Mann, ey, ist gut. I won't let you. Hey, pfui. Nicht grapschen mir. Ich mag das nicht. Ja, aber hast du auch andere Knöpfe, oder wie? Wieso, Walter? Ich wechsle die ganze Zeit ab. Es tut mir leid, dass ihr Ja, es Movement sieht aber relativ grad so gleich aus, es ist aussieht. Alter, schau, wie sie sich hin und her dreht, Mann. Was soll ich noch machen? Ja, aber gebuscht diese. Ja, aber So. sicher. Wenn ich dich nicht zuerst getroffen hätte, jetzt mit diesen Schwertern, die da schon in deinem Ranzen gsi sind. Ja, das macht ja so Blödes kurz im pausiert so wie Zeit, wenn der einstellt. Ja, das schon, aber du hast ja bereits meine Dinge da wegen dem Kreisel schon im Ranzen gehabt. Das hätten oder. Aber eben, das ist das Game, das bist nicht du. Ich check das amix nicht. Das manchmal tut's abblocken und der Move grad weg und dann amix nicht. Ja, der Zauberer ist nicht sehr viel wert mit seinen Kreisel und seinen Magieangriff da. Ah, es ist schwer mit dem, ja. Ah nö, wir haben ja jetzt wollen kurz Pause machen und über den Kampf reden. Es war ein schlechter Kampf gewesen, so gut, haben wir. Kurz gemacht gehabt. So, okay, jetzt. Nur, dass sich der Thanos da einfach eingeschlichen hat, weil ich nicht ihn noch wollen nehmen. Ja? Typisch Bösewicht. Soul of Nightmare. I can take you. I'm not running. So, jetzt komme ich ohne Maske, ohne Helm. Du siehst lustig aus. So ein Opfer. Oh, du machst ihn schon von Anfang an hässlich, das geht nicht an, du wirst meinen Zorn spüren. Genau wegen dem habe ich den kompletten Himmel schon auseinandergerissen. Und danach noch die Hölle, weil die haben sich auch über mich lustig gemacht. Ja, kapier's einfach. Alle machen sich über dich lustig. Zieh einen Helm an. Souls collide, chaos erupts. Der ist vorher gerade kaputt gegangen. Ah, Can't run away. Tja, Fine, I'll fight. Und das Blöde ist, ich kann meine Hörner nicht mal abschneiden, die wachsen auf die Sekunde wieder nach. Too slow. Easy. Ah, damn it. Und jetzt? Nein. Oh, böse. Au. Was ich dich über mich lustig gemacht hast. Battle two. Fight. Ja. Nein. Ah, Alter. will nicht? Nein, jetzt dein Ernst, wieso greifst du mit dem kleinen Schwert an für den Ulti? Hast du das gesehen, der Sack? Ja, Mann. Guck mal, ich hab grosses Schwert für Ulti. I won't die. Diskriminierend. Ja, wieso blockt er den zweiten nicht auch noch ab, ey? Victory Billig. goes to the last one standing. Battle three. Bam. Fight. Ein Sau. Was Schön, soll wie du da der vor jetzt? mich angehüpft bist. Pff, Stand. Ich kapier das Movement Last nicht. breath. Ja, genau so wenig. Ich bin auf X drauf gewesen, aber ja. Ja, weil, warte, geh mal kurz hinterher. Siehst, eigentlich müsste, wenn ich das mache, etwas komplett anderes machen, als er da macht. Weil das ist das Gleiche, wie wenn ich da einfach nur den drücke. What the fuck? Bastard. I can do it. Oh, gut gemacht. Also war schmerzhaft, aber hast du gut gemacht. Habe ich mich gerade teleportiert? Ja, hast du. Ah, verdammt, und meine Ulti versaut. Hast du auch. Wow, wie die den gerade gekreit hat. Fight to the last breath. Haben ihn irgendwo Sensibles berührt? Ich glaub. Fass mir nicht an die Tafelrunde! Au. Fuck! Für die Ehre! Ja, jetzt hat's geklappt. What the fuck? Jautsch. Oh fuck. Bist du glücklicher? Nein, wieso wieder so ein... Pff, hör auf tanzen, Ballerina. Oh, Ja was, der ist mir nicht mal berührt, was the heck? Ich glaub, du bist auf mein Schwert Victory draufgekommen. goes to the last one Bin noch in der Luft gewesen. Ja, du bist leicht mit dem untersten Teil von dem Zehen, glaube ich, an mein Schwert angekommen. Und wir wissen ja, dass Fußtreffer, Skibeintreffer und so, das ist da genau gleich viel wert wie ein Kopftreffer. Das, ja. Ja, aber für einen Millimeter ehrlich, das. Hey, hey, hey! Ich han den grossen Zehen verwütscht, Digga. Der ist zerschnetzelt. Das heißt, du bist tot. So Scheiße. Na, wieso lass ich los? Ich hier nicht. The battle is over. Show respect for the Wolltest du kurz mal darüber reden oder war das so nur ein Versehen, dass du losgelassen hast? Ja, ich lasse immer zu früh los, wenn ich da auf einmal will reinhauen. Ah, ich habe Das eben weißt du gedacht, nicht. weißt du, du willst so Machst aber das machen, ganze wir kommunizieren miteinander, wir brauchen keine Gewalt. Ich verstehe schon, ich verstehe schon. So, wart, also gut, kurz da Pause machen. Ich mach da kurz mal schnell Licht in meinem Zimmer, weil ich hock da recht im Dunkeln. Aussen ist es nicht mehr allzu hell so. Also weißt du, da, weil ich habe noch Vorhang gezogen und so, dass es mir nicht auf dem Bildschirm blendet und das, was an Licht reinkommt, ist nicht mehr allzu viel. Voll. Ja, jetzt verschwindet es dann so langsam. Ja, Halbe voll. Stunde, drei Viertel. Moment. Ich hol schnell zu trinken. Jay sprach, es werde Licht, doch das passierte nicht, also drückte er den Schalter und es ward Licht. So. Gut. Und Leute, haben ihr gewusst, I'm the King of Bongo Baby, I'm the King of Bongo Bong. Gib einen Kommentar ein. Okay. So, ready. Bist du ready? Wubbeldiduddel. Wubbeldoodly, Bro. Wubbeldoodly. Ja, Mann. Weißt du, so im Stil von Ring Ding Diddly Ladio, Ring Daddy Ladio. It's the Crazy J. Ring Ding Diddly Ladio. So, okay. Dann. Mal hier dieses so Ah, gut, okay, dieses so. Und Ring Ding Diddly Ladio. History Und retold. Wubbeli Du. So, als nächstes zeige ich dir eine, wo du solltest erkennen. Ich hoffe, du erkennst ihn. Soul of Voldo. So, dann nehme ich da doch mal einen, der auch von irgendwoher kommt. I won't lose. Das ist so, nein. Das ist geilste. Alter, ich muss mich amig so zusammenreißen, weißt du, in der Zeit, bevor du ihn siehst, Mann. Geil, Alter. Ah, ich liebe den, Mann. Der ist so nice Aber geworden, schön. Bro. Fett gemacht, ja. Danke, Mann, danke. Logan Boah, vs. Trunks. Leute, ich schon können Wolverine nennen. Oh, könnte. Ja, das ist ja sein X-Men-Name. Ja, aber er heißt ja In a eigentlich cursed Logan. Castle hall, warriors dance in a masquerade of death. Ja. You will die. Am I good enough? Battle one. Fight! I got you now. Got it. Too easy. Oh, bin daneben gejumpt. Diese Scheißen, diese. Alter, what the fuck? Ja, der kämpft von beidseitig. Aber der Rücken macht und ja links. immer das Gleiche, egal was ich drück. Wenn du so bist, musst du mit Kreis Dreieck macht er oft an etwas. Ah, okay. Ja, voll. Friss meinen Penis. Oh, au. No, nicht Kamehameha. No. Nein, Masenko! Ach so. Oh, noch schlimmer. Nein, scheiße. Au. Das ist der Gohan. Fuck, was macht er wieder? Der? Fight to your last breath. Doch, das Masenko kann er auch. Boah, I don't know. Two. Fight! Komm her, komm her, komm, komm. Ich mag keine Bauch den so. Wey! Du hast die Jacke, die mir meine Mami geschenkt hat, kaputt gemacht. Oh, das wird spüssen. Oder die Bulma. Meine legendäre. Du weißt schon, dass meine Mutter in meinem Universum gestorben ist. Dort. Hey, du bist ja noch hässlicher als Deadpool ohne Maske. Ja, aber ey. Das war auch ein Wolverine-Move, ja, über. What the heck? Ich bin eklig. Battle four. Fight! Think again. All right. You. Ey. Ey. Wie ist das jetzt gegangen? Au. Au. Schnipsel, die Schnipsel. So packen, immer wenn ich am Boden liege. Ready? Das Z-Schwert ist undurchdringlich. Ja. Battle five. Fight! Wow. Autsch. Mit. Masenko. Need help? Ah, ficke! Schon wieder mein Ulti versaut. Ach, come on, ich habe noch kein einziges Mal können den Ulti benutzen. Das muss ich mir nächstes Mal, wenn ich ihn habe, mal anstrengen. Stand. Fight to your last breath. Battle six. Fight! Hey, ich kann ihn. Yeah. Au. Au. Ach, verdammt. Nein, wieder lade ich zu früh los. Shit. Think again. Think again. Aua. Nein. Oh, du Sau. Yes! Perfekt. Ficke, ficke, yeah. Bam! Gracias. Stay down. Victory will not come easily. It must be. Final battle. Fight! Oh, Finalrunde. Oh, schön gemacht. Wieso immer zu früh? Nee, scheiße. Es ging um die Zukunft der Welt. Ja, zieh den BH aus, dann reden wir weiter. Ja, es hat kein T-Shirt, das die Form macht, die er eben anhat. Das oben habe ich extra so gemacht, dass es ein bisschen aussieht wie die Haut, dass man es nicht unbedingt sieht, aber leider sieht man es doch noch gut. So. Ja, ich finde es schade, dass da vom 4 auf da so degradiert haben mit der Anzahl Kleidungsstücke. Na, schon. Und dann noch alles mit Season Pass da. Fucking Geldmacherei. Na, Für ein Game, wo schon immer alles dabei war, was soll das Scheiße? Na. So, dann nehmen wir mal Inder. Soul of Killik. I shall be your undoing. I'm not running. Okay, ja, dann würde ich sagen, machen wir das passend, oder? Ah ja, und ich habe geschaut, Piratenklauen hätte ich nirgends rum zum tun für den. Nein, die musst du bauen. Habe auch einen Captain Hook gemacht, ich zeig's dir dann. Yeah. Ah ja, die Mondsicheln und sonst noch Äpfel oder so. Riches Ja, Ja. so chaos etwas than vor. customers. Why do you choose to fight? Fine, I'll Ah, fight. ist das... Nein, das ist nicht der Popeye, das ist der... Nein, das ist Fisherman Joe. Das ist eine Erfindung von mir, der gibt's nicht. Aber der Lachs, den er auf dem Rücken hat, das ist eben jetzt die Nacht für seine Familie. Und er will eigentlich nur heimgehen, oder? Und da seiner Familie zur Nacht bringen. Und dann wird er da immer wieder aufgehalten mit so lächerlichen Kämpfen, weißt Ja. Eben, er ist gerade von einem Pirat abordiert worden. Gib mir deine Beute. Das ist für meine Familie! Au. Nein, zu spät. Nein. Nice! What's up, Joe? Must be seen. Battle two. Fight. Ich krieg den Fisch. Der ist nicht für dich! Damn you! I won't die. Au. Fuck. Du hast... Mist. Nein, ich hab keine Beute mehr. Du hast den Fisch zerstört. Du hast die Nahrung für meine Familie zerstört. Das kann ich nicht akzeptieren. Oh, das ist der falsche Move gewesen. Hoppala. Ja, wow, hat's versaut. Ich kann wollen Dings die Waffe stärker machen. Mal wieder zu lahm. Schon sagen. Das ist das schlimmste Schiff, das ich je abordiert habe, Mann. Oi. So, endlich. Come on. Yes! Ah, see, verarsche. Für meine Familie. Victory goes to the last one standing. Pieks! Battle four. Fight. Kneel. Ruah! I won't lose. Was soll Du das? hast wütend gemacht. Ruah! Joe wütend. Too weak. Oh. Nein. Ruah! Wütend. To the last one standing. Battle 5. Ja, ich glaube, das Schiff können wir nie mehr abordieren. Hä? My turn. Nein, zu früh. Nein, Ah, doch. nein, hat getroffen, krass. Damn you. Schön. Also, scheiße, schön. Ja, gut gemacht. Toll. Nein, jetzt hast du mir gerade abgekillt. Nice. Damn you. Damn you. Nein. Nein, ja. Ja! Ja, okay, dann tut mir halt der Fischmensch ausrauben. Mal was Neues. Also der Fischer ausrauben, ja. Deine Beute gehört mir. Nahrung für Familie. Fisherman Joe. Wir haben leider keine Nahrung mehr auf dem Schiff, darum habe ich dich attackiert. Ja, du wirst Nahrung. Wir haben Kanonen, Kugeln, Schwerter, Rüstungen, alles, aber nichts zum Fressen. Kinder, heute gibt's Lammschwein. So. Ah, schade, er hat keine Krokomaske, sonst würde ich das Krokodil machen noch. Welcome to the stage of history. Read Schnappi. Yeah. So, und dann schau mal, jetzt kommt der Mad Eye Moody und kloppt dir auf die Fresse, Bro. Arena. Prove my strength. Und er verkloppt dich mit einem Bassen. Ah, dann kommt da gerade was, wo keine Angst hat vor Bässen. Oho, oho. Es hat nur Angst vor Regen. Könntest du dann auslöschen? Ja, genau. The desire for power leads the warriors to the arid desert. Weaklings So. must taste Er ist vom Ministerium mal wieder auf Mission geschickt worden, um einen dunklen Magier zu einfangen. Und findet Voll, stattdessen dich. Ich hab gedacht, eben irgendwie kommt mir der gerade bekannt vor. Ja, Mann. Das ist der Psycholehrer, oder? Ja, Mann. Hab ihm sogar das in komischen Prothesenfuß probiert zu machen, Mann. Das ist so geil. Oh, au. Der Kürbismann verprügelt ihn aber hart. Du hast mein Kopf kaputt gemacht. Stand. Fight to your last breath. Und gerade noch die Maske, die ich eigentlich die Sonne drauf da habe, wegen der Flamme. Wack. Okay, dann weiss ich, was ich jetzt tue. Ich muss auch noch auf dieser Maske die Sonne drauf klatschen. Ja, warte. I'll risk everything. Nix da. A taste of this. Oh, au. Mann, es kommt schon, Asmael. Ah, so. Okay. Sau. Wow, In die Klöten kauen mit dem Bassen, Mann. Goes to the last one Auch wenn er nur zwei kleine Kürbisse hat, dort. Mann, das tut weh. Three. Sorry. Dafür hast du jetzt Kürbissuppe dort. Besen, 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 in die Fresse diese, ey. Au. Das ist schwarze Magie. Du bist doch der Magier, wo ich suche. Au. Hehe. Dann musst du sterben. Nö, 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 nö. Du hättest dich nicht sollen offenbaren. Ja, aber so macht er wieder nicht, was ich trug. To the last one standing. Kapu. Battle four. Fight. Siehst meinen fetten Fuß? Den schieb ich dir in den Arsch. Au. Nein, Au. nein, nicht. Das sind nur kleine Schläge. Au. Ja. Oh, au, au, au. Oh, du Wichser. Einfach geblockt. Hör auf mit Blocken, das habe ich nicht gern. Was auch gut. Hui! Ich kann nicht fliegen. Ich bring dich um! Fliegen auf Besen! Jit! So! Ah, geil gemacht, ehrlich. Dankeschön. So, zurück zu Raum. Hast du noch irgendwo den Harry oder so? Der kommt als nächstes. Ah, geil. Geil. So, ja, nur ein Sekündli. Eis. Das war's. Deine Zeit ist abgelaufen. So eine Magiersekunde, weißt du so. Eins. Hast du gesehen, das ist so eine Magiersekunde gewesen. Voll. Welcome to the stage of history retold. So. Jetzt kommt Harry Potter, Alter. Je, und er wird auf etwas stoßen, was er noch nie in seinem Leben gesehen hat. Full of Come on, do I have to? Oh, what the fuck? Harry hat ja schon eine Riesenschlange besiegt, aber eine Schildkröte mit Kanonen, das ist dann wieder etwas anderes. Aber geil, geil. Dankeschön. Dann hilft er tatsächlich noch so eine Magie für Rolle da in den Finger. Er hat sogar einen Zauberstab in der Hand. Du siehst ihn genau nicht wegen dem Papierding, das er raufhat. Repeats itself at this old sea keep. Ja, aber warte schnell, noch mit dem Angriff. Ah, da sehe ich ihn schon. Okay. Geil, geil. Battle one. Fight. Er sieht cool aus und dann noch mit der Eule. Ah, mega. Ah, der Geist. Danke vielmals, Mann. Mega. So, Wenn du meinen Hut das ist kaputt der machst, dann Kampf. siehst du sogar die Narbe noch. Au. Na, du. Come on, Hedwig, wir müssen attackieren. So. Ultimate Hydropumpe. Ich habe sogar probiert, ihm noch so eine Kinderstimme machen, Mann. Yeah. Aber ich höre schon, es hat nicht so gut Victory will geklappt. not come easily. Ja, ist halt auch ein bisschen erwachsener geworden. Ja. Yay, ey, ey, auch Erwachsenen tut's dort unten weh, gell? Ja, sie, sorry, aber Nix da. Ja klar, Perfect. ich kann jetzt mit R1 und nichts ist happen. Victory goes to the last one standing. Ja, das siehst die Attacke, die ich Das gemacht habe, wenn sie so R1 blau jede. Leuchtet. Das ist der Schildbrecher, der Ringouter, so. Ja, aber der, wenn du draufschlägst, tu ich ja grad kontern. Darum check ich's ja nicht, dass er's amigs nicht macht. Au. Ja. Mein Panzer! Entschuldigung. Hast du Ich noch wusste, nicht, dass wie du lange so du wachsen empfindlich musst, bis ich bist. wieder kann? Du darfst nachher weiss grad mal nicht, so noch mal ein Leben lang. Spruch machen, hä? Ja, dann halt. Nein, mein Ulti. Jetzt macht er wieder überhaupt nicht, was ich drück. Geil. Du, ganz ehrlich, same. Come easy. Be seen. Ich hab so etwas anderes gedruckt, Mann. Duing, etwas Grünes da. Au. Au. Hast du gesehen, da hat er ihn ab. Direkt geblockt. Ja, aber das ist auch mein Ulti gsi, den du abgeblockt hast, nicht irgendwie der Schildbrecher. Nein! Ey! Ey! Schiedsrichter, das geht nicht, Mann. Was ist das für einer? Mann. Harry macht Spagat. Seit wann kämpft denn der so unfair? Er hat's bei der Schlange ein bisschen gelernt gehabt. Autsch. Und er will jetzt einen Zahn von dir. Ja, das ist mein Panzer, was willst du noch mehr? Ein Zahn? Battle 5. Fight. Weißt du, das ist das Schwert von Gryffindor, Alter. Alles, was da irgendwie so an Magie dazukommt, macht das Schwert besser und eventuell ist in deinen Zähnen Magie drin. Er hält das Tortok für magisch. Au. Dude, er hat es schon wieder meine Ulti versaut. Hör mal auf. Ja. Victory will not come easily. It must be seized. Battle 6. Fight. Now this! Au. Oh. Au. Nein! Was? Ah, was? Was Hey, war- lass mich runter. Hui! And bask in the glory. Das Holzbrett hat mir's beigestellt, darum habe ich ihm keinen Grip gehabt. Und sowieso ohne meinen Panzer bin ich nicht mehr so gut auf dabei. Oh. Oh, das tut mir leid. Das habe ich nicht gewusst. Sonst hätte ich ihn natürlich nicht kaputt gemacht. Ja, jetzt hast du ja kurz deinen Zauberspruch wieder eingesetzt und hast ihn mir repariert. Das ist Ja, lieb von dir. voll easy. Du, kein Ding, oder? So, und dann als Nächstes nehmen wir ihn. Soul of Come on, do I have to? Wie man ja auch an der Stimme rumgespielt noch. I can take ya. Der Snoopy. Nicht so ganz. Der Tim, also der Struppi von Tim und Struppi. Auch nicht so ganz. Okay. Brian Griffin. Ah, der Griffin, okay. Okay. I know, I know. Sehr gut, sehr gut. Now, the noble American warriors Dad, carve oder? their souls Nein, into Family their Guy. swords. Ach, ja. Oh, hi, greetings, etc. Ja, Herd. Don't underestimate me. Battle Aber zeig mal, wie hast du den Kopf von... Ah, so geil, okay. Ah, lustig. Danke, Mann. Okay, machen wir. 3, 2, 1, go! Das ist ja gerade bei Family Guy eben zu wenig Lohn bekommen und dann hat er gefunden, er probiert jetzt mal das sein Glück. Du kennst ja den Brian, immer irgendeinen Scheissdreck am Ausprobieren, wo dann sowieso wieder schief geht. Ja. Besonders wenn er etwas mit dem Baseball-Shuttle unternimmt. Victory will not come easily. It must be seized. Battle 2. Fight! So, dem ist nicht verrückt. Yeah. Damn it. Did it hurt? Ja, it hurt. Aua. Nein, mein Ulti. Ja. Nein. So, jedes Mal lasse ich los, wenn ich weiss, du hast drei Schläge zu machen, bevor ich kann Block loslassen. Jedes Mal. Ah. Damn it. Die hat eine hohe Range, Alter, verdammt. Voll. Ja, sie ist auf Maximum Range. Yeah, wow. Was soll das da mit meinen Titten Hummel? Ich mag das. Au. Aber ich will endlich den machen, wo die den Stab so, weißt, am Boden tut, dann spickt sie in die Luft, dann kommt sie von der Luft wieder runter mit dem Stab. So wie der Killig. Hat er jetzt nicht einmal angebracht. Hey. Ready? Go! Got it! Miau. Huria! Was, ich habe abgeblockt und der Ulti reingeknallt? Okay. Anscheinend. Ja, it hurt. Ach komm, mein Ulti. Voll mies. Komm schon, einen brauche ich wenigstens. Das ist Tinkerbell. Mit der habe ich bis jetzt noch nie verloren. Du. Also, du, nein, das ist falsch wieder. Ah. Na, komm. Unglaublich, gegen den blöden Köder, Mann, ist das dein Ernst? Brian Griffin. Der hockt sonst immer nur auf dem Sofa. Ja, wenn du ihm das Kostüm geschlissen hättest, dann hättest du auch noch so einen fetten Bauch gesehen, Mann. Zurück zu Raum. Man glaubt es kaum. Alter, einfach Brian Griffin, Mann. Voll. Ja, aber jetzt hast du die Vorlage, dann tust du noch so ein paar kleine schwarze Punkte drauf und kannst dir gerade den Snoopy draus machen. Voll, Alter. Ja, geil. Moment. Bin gleich soweit. Es läuft. Welcome to the stage of history retold. So. Ah, Moment. Hoi. So. Gut, also. Weißt jetzt da, wo der Brian da war, kommt natürlich auch noch. Ah, ehrlich. So geil. Ah, zu geil. Ja, du weißt doch, dass sie immer zusammen in so komische Dimensionen gehen. Und ich habe jetzt voll eine andere Idee bekommen mit dem ovalen Kopf. Du kennst den sicher auch. Der Arnold, ich wette. Hey, Arnold. Forged below the never-ending sky. Ah, geil. I am beautiful. Zu geil. What do you hope? Hast du ihn dann winzig gemacht, oder? Ja, voll. Battle one. Ja, fett. Ja, ich mag nicht mehr, lass mich kurz lachen. Ah, ja. Zu geil, ehrlich, zu geil. I am beautiful. Schau das Gesicht mal an. Ah, fett, fett. Ehrlich, schau, ich verneige mich vor dir. Wie geht das? Nein. Afraid, are you? Oh, Okay, er macht nicht, was ich will. Oh, sorry. Hey! Entschuldigung. Boah, gerade so viel Leben. Cool. Willst du mich jetzt verarschen? Geh weg! Ich will nicht! Geh weg! Au, au, au. Ja, klar. Hättest du mir nicht die zwei Drecksmove reingeknallt, wärst du Marsch gewesen. Ich schwör, Mann. Battle two. Fight. Nur dazu wär's logisch gewesen, dass du mich zuerst auch dein Leben runterbashen lässt, bis zu dem Punkt, aber egal. This is it. Ja klar, durchs Schützen, aber verarschen. Brace yourself. This is it. KO. Fight ist eigentlich schon eher dreckig, ich muss schon sagen, gell? Victory goes to the last one standing. Was habe ich jetzt wieder gemacht? Battle three. Fight. Taste power. Nein, ich rede zu dem Sack, zu dem Stevie. Also, Ah nein, nein, nicht. Sorry, ja, es ist gerade anders rübergekommen, excuse. Nein, der Stevie, der Stevie. Aber das ist, wenn du Dings, der Cervantes einfach auswählst und ihn ganz klein machst, dann hat er plus 4 Power. Ja, Das ist übel. eben von der Attacke, eben, der Range geht dann einfach runter. Aber scheiß auf die Range, Alter. Ist doch geil. Ja, wenn's Fernkämpfer sind, so oder so eigentlich. Und es ist halt der Einzige, der eine Knarre hat und du weißt, dass Stewie steht auf Knarren. Nie drauf aufpasst. Der steht auf Knarren, der liebt Knarren. Battle four. Fight. Ja, wieso hätte ich den jetzt nicht getroffen im Boden? Ja klar, ich weich genau dort aus, wo du mit dem Schwert hinkommst. Ich schwöre, man, Glück gewesen für mich, ey. Come on! Au, au, au. Nö. Ach, come on. Jetzt hast du mir versaut, das ist nicht dein Ernst. Und ich habe mir meinen eigenen Ulti versaut, den habe ich gar nicht wollen benutzen. Aber ist okay, Controller, mach du mal wieder, was du willst. Ehrlich, Jetzt hab der ich- Stevie, ich hab den nicht gern. Ja, ich merk's, Diggi. Samurai Jack, oh. Kannst nicht bringen, Mann. Maar du wärst der Fighter. Extra einen Winner wollen nehmen da, aber nein. Du täuscht mich grad total. Nein, und ich mach so wieder auf die Seite, wo nichts bringt. Yeah. Nein! Das da. Ah, fuck. Ich zeig's dir noch. Victory goes to the last one standing. Aber ehrlich, sein Face, Mann. Fight. Wenn Arsch mit Ohren und Maul, weißt du? Ich schwöre, Mann. Mal nicht das gedruckt. Ja, ich habe die richtige Seite mal verwünscht. Ja. Nein, ich habe aber gerade Block gehabt, damit. Oh, So, Finale. Jetzt Finale. Hast du wirklich gemeint, du kannst gewinnen, Stevie? Fight to your last. Oh nein, mein Akku ist fast leer. Weh. Ich heiße nicht Stevie, ich heiße Stewie. Okay. Stevie. Feel despair. Scheißen. Ouch. Blöder Knopf. Here's a gift for you. Nein. Here's a gift. Nein, jetzt come on, wieso? Ich kann das nicht gedruckt. Die Mutter ist so schwul. Nein. Oh ja. Ja, scheiße, ich bin genau noch in der Range. Sowas von hart knapp, ey. Aber der Stevie hat mich gefordert, ey. Wow. Unglaublich. Härter als jeder Dämon, den ich je haben müssen bekämpfen. Was versteckt sich unter dem Schädel? Ein Gehirn? Aber ehrlich, was das Face ist. Danke, danke. Welcome to the stage of history retold. Soul of Cervantes. Of beauty. So, also der Afro Samurai für den Moment ist ein Sieger und da bin ich happy. Ja gut, er ist Afro-Samurai, das... Yeah. Darum gibt's jetzt gerade einen. Und was hast du jetzt gemacht? Piraten Stevie, oder wie? Ja, Mann! Oh nein. Captain Stewie! Wieso? Wieso? Ich darf das Face nicht anschauen. Das sieht noch schöner aus als das andere. What the heck? Ich fight mit geschlossenen Augen, glaub ich. A history of conflict repeats itself. Mach das, amig ist das im Fall gar nicht so schlecht. I am beautiful. Ey, nein, Stewie, was läuft bei dir falsch? Battle one. Fight! Ja, was? Au. Ja, aber mach doch was. Ja, steh jetzt. Ey, nein. Captain Stewie! Stand. Fight to your last breath. Und ehrlich, der Astrot, der ist zu lahm. Battle two. Weiss nicht, der hätte jetzt auch dürfen schneller machen, wie der Ist schon ein bisschen, ja. Voll. Weißt du, wie ich daneben haue und der Stewie lacht? Oh, meine Fresse. Hör auf blocken, hab ich nicht gern. Dann machen Stewie, wir's halt so. du bist zu klein zum Leute von weitem kicken. Das läuft so nicht. In die Falle getapst. Kilobon-Häsig. Das war der Bongo-Hieb. Oh, Mann, ehrlich. Das ist so ein riesen Hammer und du kannst nicht mal ausdehnen, was soll der Kack? Battle Eieiei. fight! Okay, frag mich nicht, was ich will auf suchen. Ja, ich warte einfach mal so, bis du bereit bist. Du bist also bereit, okay. Ah. Immer am Blocken, der Shit. Immer am Blocken. Ja, ich muss, das ist so lahm amix. Der langsame Fußtritt, schau dir das mal an, wie er das Füßli lüpft. To your last breath. Boom. Battle 4. Ja, der Kilobang ist wirklich zu high. Geht ja, endlich. Nein! Wie? Na, nö. Ich hätte nicht sollen draufbleiben, ich hätte er nicht geladen. Fight to your last. Battle 5. Fight. Ja, what the... Fies. Au. Miau. Here's a gift for you. Nee. Schon gesehen, dass du am Blocken bist. Damn it. Come on! Na, die wieso der nicht? Autsch, da kam ein Hammer. Victory will not come easily. It must be seized. Ja, dem Steel, Captain Steel ein bisschen das Maul stopfen da. Au. Zieh doch mal durch, was ich dir eingebe. Los! Nicht du, Smoker. Das Stewie. Ja, what the... Was? Hä? Ja, irgendwie haben wir es versaut. Okay, ja gut. Krass, gell? Oh. Oh, nee, ne. Was, wieso, was jetzt macht nicht, hat nichts gemacht? Er hat nichts gemacht. Claim victory and bask in Oh, Captain Stewie! blöde Bong, hör auf rauchen, hat er gesagt, und kämpf. Kannst du nach dem Kampf rauchen? Mann, aber, pff, der Killerbong killt sich immer selber vorher. Aber das Gesicht. Ja, der Hammer, Hammer. Ah, Sigmund. That's Captain Stewie, bro. Welcome to the stage of history retold. Soul of Sophitia. I can take you. I'm not running. I don't fucking know. Don't ask. Ich schon nicht wollte sagen Ant-Man, aber so, nein. Gell? Dafür. Guardian versus Sub-Zero. I am the Guardian. I am Aber the die Kriege sieht ein Guardian. bisschen ähnlich aus wie da etwas von, weißt du, wenn sie in dem Garten verschrumpfen und in die Insektenwald gehen da. Fine, I'll fight. Ich weiß nicht mehr, wie der Film oder die Trickfilmserie heisst da. Battle Okay. fight. Nicht Liebling, ich hab die Kinder geschrumpft. Da die andere Story eben mit der. Wo der Bub in seinem Garten vom Grossi verschrumpft und nachher geht er in die Insekten-Traumwald dort zum Zigaretten. Ah, Der Lukas, der Ameisenschreck oder so. Ja, vielleicht so etwas ähnliches, ja. Er sieht geil aus. Dankeschön. Stich, Stich, Stich. Ich muss verteidigen das Dorf von den Feen. Du darfst nicht durch. Bei meiner Ehre. Au, au, au. Oh, Was hast du gesagt? oh. Autsch. Fight to your last breath. Battle 2. Fight! Stich, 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 Stich. Richtig nervig. Stand and fight to your last breath. Ja, kannst du nicht das ganze Bild zeigen, was soll das? Battle 3. Fight! Ich habe alles gesehen. Ich habe nicht mal die Hälfte von meinem Charakter gesehen gerade. On guard. Scheiße. Aber wie hast du mir jetzt so viel Leben abgenommen, hä? Check das gerade nicht. I don't know. Du hast meine Ulti wieder versaut. Hör auf, immer meine Ultis versauen, du Arsch. Geh raus. Ja, was? Ich bin vor der Mauer runtergegangen. Was soll der Quark gerade? Schau. Fight to your last breath. Ich... Nein. Ich habe nur mich gesehen. Fight! Schade. Aber nee, der Sieg akzeptiere ich nicht, nein. Ich bin nicht aus Ring Out. Ja, dann akzeptier du das nicht. Was willst du jetzt machen? Soul Calibur schreiben? Ja, also, ehrlich, sie haben schon Sachen zu verbessern. Das ist auch erbärmlich. Und du schaust, wie es die Alten hatten und wie das jetzt ist. Dreck. Nein, du! Fies, fies, die... Wow. Victory goes to the last one standing. Prinzipiell die Waffe, die mein Schwertkämpfer da hat, ist ja eigentlich ein Schwertbrecher. Und gegen den Degen wäre das Beste, was es gibt. Ja, die Sofizia ist eben auch so gut im Ausweichen wie der Raphael. Das ist es eben, das ist gerade ein harter Fight. Also nein, ich meine jetzt im echten Leben wäre da der Schwertbrecher, könnte den Degen eben schön parieren, würde ihn aber nicht brechen. Das heisst, das Duell würde easy lang gehen. So easy geil, weißt du, dann kann man schön ein bisschen rauszögern. Weil normalerweise mit dem Schwertbrecher zerbrichst man ja halt, wie gesagt, Schwert und gewesen ist. Degen ist für das zu beugbar. Das läuft nicht. Ja, aber auch wenn ich das Schwert in der Hand habe, musst du denken, dass ich das Schwert jederzeit neu rekreieren kann. Weil das eigentlich aus Eis besteht. Darum habe ich es auch so ja gemacht. Aber eigentlich hat das Schwert in der anderen Hand, das ist das Einzige. Yes. Ja, was? Ha! Ja, was? Ach Gott. Immer meine Ultis versauen. Das war sauknapp. Ja, gerade vorher habe ich gemeint, ich spick schon raus. Eigentlich habe ich auch gemeint, ich habe schon den Controller kurz aus der Hand genommen. Oh, wieder mal ein geiles Final. Also Fights habe ich gerne, wenn es bis ins Finale geht. Suspense pur. Ouch! Nö, jetzt. Ja, endlich. Packen oder sowas, scheißmäßig. Boom. Geiler Fight, muss ich sagen. Gracias, ja, jemand same. Legendär wieder mal. Claim victory. Ich schwör, Bask ist in nice the gewesen. glory. Aber der sieht geil aus, man, der Krieger da. Danke. The Bzzt Man. So. Ja, er ist ein Feenwächter, weißt Yeah. du. Ja, Mann. Welcome to the stage of Ah, ist er verwandt mit Tinkerbell? Möglich. Who knows? Who knows? Soul of Geralt. Excellent. Ja, voll, nehme ich mal die nochmal. Stimmt, ich müsste immer noch einen Namen herausfinden für die. Ah, Nancy Hula Hoopfotz. Ja, aber dann wird der Name vielleicht zensiert. Naja, wahrscheinlich. Now, the noble wolves carve their souls into their Kalter Bong, swords. darfst Do nicht not sagen, what interfere. the fuck. Eigentlich ist das Diskriminierung. Du bist kein Fluchwort. Das ist so. Nö, was hast du mir jetzt da gekillt? Hat's noch? Wuppi, schwuppi, duppi, wuppi, luppi, huppi, wula, huppi. Dude. Victory goes to the last Kein one Respekt für standing. Hayato. Battle two. Fight! Jautsch. As I planned. Ja, Dir bei Respekt diese. Mann, mach doch das, was ich mal will, mach ja. Du Sau. Yes! Han ich's dir versaut? Ja, Mann. Yes! Victory goes to the last one standing. Battle Hey, du hattest da was in deinem Gesicht. Es war Schmerz! Oh. Nö, nö. Ui. Wow. Alter, hast du Glück gehabt, man, wie Schwert einfach über deinen Kopf drüber gesaust ist, Bro. Nein, Oh, bang. so. Blöde Hula Hoop. Fight to your last breath. Tanz mit mir den Hula Hoop. Aua. Schwuppidupi, Hula Huppi. Ich meinte nicht so. Ich meinte wirklich tanzen diese. Hör auf. Das nervt im Fall. What the? Hör auf mit dem! Das hat er jetzt einfach gemacht, ohne dass ich etwas gejuckt habe. Einfach wow, geiles Sieg, Alter. Aber ich will etwas anderes machen. Unglaublich gerade. Goes to the last one standing. Mann, ja, meine Hand tut da gerade verdammt weh. Ja, eben würde ich sagen, machen wir nach dem Battle doch mal eine Pause, oder? Voll. What? Nein. Nein! Jetzt hätte ich gerade den gemacht. Easy. Over here. Over here. Ah nö. Sau. Unglaublich. Dann ich ja meine fucking Hand gerade wieder einfach nicht. Ich habe einfach gemerkt, ich wollte auf andere Knöpfe und die Finger bleiben genau am gleichen Knopf hängen. Oh shit. Und eigentlich habe ich mir nicht den Daumen zerfetzt, sondern die anderen. Ah, aber ja. Zurück zu Raum. So, Leute, dann würde ich sagen, mache ich da mal eine Aufnahmepause. Also, in dem Fall, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch haben die Charaktere gefallen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Ja, Jay. sowieso, die sind geil gewesen, deine Charaktere. Danke, Mann. Bin schon gespannt auf den Rest. Heide, ciao, ciao zusammen.